So, wir sind da bei Duke Nukem Forever. Heute am 10. Juni 2011 rausgekommen, gerade gekauft und jetzt wird's Let's Played. Es wird so geil. Eines von meinen Lieblingsgames. So geil. Weiß nicht, soll ich. Ich nehme es eigentlich schwer, weil ich alter Duke Nukem Veteran bin. Geil. Schon mal die Grafik, das ist abnormal. Das wird sehr, sehr geil, ich liebe das Game. Schon jetzt. Diese Alien-Hurensöhne schießen mir nicht ungestraft mein Schiff ab. 2K. Eine Gearbox Software Production. 2. Zeit für Arschtritte und Kaugummi. Ich habe keinen Kaugummi mehr. Das dauert ja ewig. Genug geschifft. Wird Zeit, dass der Große wieder in die Action eingreift. Sogar man sieht hier die Granaten. Voller Stauer. Yeah. Wir sind immer so. Wir sind immer noch der gleich. Wie er springt, lol, das sieht geil aus. Sauna. Geil. Okay, Phase 1. Alpha-Team rückt durch die Mitte vor. Blake flankiert links. Phillips und ich gehen außen rum. Das war Phase 2. Phase 3 ist, Haha, du weißt es nicht. Okay, bereit? 1, 2, los! Darf ich? Ja. Ah, ich will hier löschen. Hey, riech mal an dem roten Marker. Der riecht nach Kirschen. Also das ist einfach mal Scheissdreck. Fort. Genau fort. Boah, Wahnsinn! Guter Plan, Duke! Wo ist da der Schwarz? Ich suche den Schwarz. Da. Also da bin ich. Das ist genial! Dann so. Einfach mit drauf. Verstehst du? Jetzt noch coole rote Haare. Hey, riech mal an dem roten Marker. Der riecht nach Kirschen. So, genau. Oh, So machen wir das. Das Ist gut. ist ja... Ich Ciao. meine, ich verstehe davon nicht viel, aber wenn ich was davon verstehen würde, dann hätte der Typ da drüben bestimmt noch seinen Arm. Und mindestens eins seiner Eier. Woher hat? Die Tür. Mal da helfen. Ich warte, Leute. Au, das tut weh da. Ach, der Grab, Mann. Jetzt hab ich schon raus. Willst du die Welt im Alleingang retten? Sie wollen das nicht! Muss man noch nicht Steuerung wieder ausbedürftig. Okay, sie werden erledigt. Okay. So. Yay, geil, ich habe eine Waffe. Jetzt heißt es du oder ich, du einäugiger Freak. Dich ins Knie. Oh, das ist la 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 la. Kommen, Delta Kappa Echo. Kommen, Delta Kappa Echo. Bestätigen. Hier ist Yankee 1-9. Munitionsnachschub ist unterwegs. Munition abgeworfen. Rauchspuren markieren Landeort. Jetzt bin ich aber hinten, glaube ich. Ah ja. Okay, das ist gut. Ah, gut. Oh crap, ich hab diese Knarre. Heilige Scheiße. Grand, hein. Munitionsabbruch erfolgt, Duke. Orientier dich an den Rauchspuren. Wieso ein Hackbrett von Tastatur? Haha, du stirbst. Oh geil. Field Goal! Bam! Oh geil. Field Goal. Scheiße, super geil. Errungenschaft freigeschaltet. Ah, man kann Errungenschaften machen, hure geil. Oh, ja, genau da. Oh. Das hat Spaß gemacht. War's für dich auch schön, Baby? Und das Spiel, Duke, war das auch gut? Ja, aber das kann man nach scheiß 12 Jahren ja wohl auch erwarten. Tja, ich glaube, es wäre 14 wenn dir Spielen zumute ist, sag uns einfach Bescheid. Guck mal, Duke, da läuft unser Video. Deine Haare haben an dem Tag so toll ausgesehen. Ja, super, oder? Und deine auch. Schalten Sie auch heute um Mitternacht ein und erleben Sie mein Interview mit dem einzigartigen Duke Nukem. Unter anderem spricht Duke über: Es gibt nach wie vor keine Aktivitäten seitens der Alienschiffe zu vermelden. In seiner Ansprache vom Donnerstag erklärte der Präsident, er sei trotz Oh des man, ich darf wieder gegen Aliens fighten. Optimistisch. Er appellierte an die Bürger, alles zu unterlassen, was als Feindseligkeit interpretiert werden könnte. Etwa das Abfeuern von Schusswaffen oder obszönes Gestikulieren in der Nähe der Schiffe. Im Zusammenhang mit dem plötzlichen Erscheinen der Raumschiffe ist bereits eine... Ich weiß nicht. Ich finde, das klingt trotzdem ziemlich gruselig. Ich sehe die Raumschiffe von hier aus. Ob das dieselben Aliens sind, die du vor 12 Jahren besiegt hast? Natürlich, du Dummerchen. Was glaubst du, warum die wiedergekommen sind? Wegen Duke natürlich. Nachdenken. Aber du beschützt uns doch alle, falls der Präsident sich irrt, nicht wahr, Duke? Du hast es doch immer noch drauf. Oh, Duke, pass auf dich auf da draußen. Wir sehen uns auf der Party nach der Show, okay? Wir sehen uns auf der Party. Oh, ein bisschen chillen. Richtig geil. Ich mag mich mal nicht mehr zocken, geil. Geiles Sieg. Hure geil. Hure Villa, Mann. Oh, Party. Du, du, du. Eine Runde schwimmen. Wo ist der Lift? Ich frage mich. Hallo, Lift. Scheiße, ist die Villa geil. Ich will auch so eine. Wenn ich mal größer bin, will ich auch so eine Villa. Oh, geil. Bilder von ihm. Ja, genau, die Bilder hat's auch auf der Website. Richtig geil, ey. Oh, Statue von mir. 2 Gold. Oh. Hail to the King Everest. Geil. Hey. Oh, geil. Wir sehen uns im Spiegel. Hey, wo ist der? Aha. Wow, crap. Richtig heavy. Scheiße, sind das viele. Ich hau einfach mal meinen Finger rauf. Und fertig ist es. Yeah. Damn, it's late show. Bosse nehmen nur durch Geschütze und Sprengstoff Schaden. Cool. Sonst machst du mal die Tür auf. Er hat auch Bilder. Das ist Duke. Hi. Hi. Ihr mögt mich, ne? Hey, super dich zu sehen, Duke. Hey. Ich hab dich auch gerne. Hey, was liegt an? Salut. Das sieht irgendwie aus wie Arnold Schwarzenegger. Talkshow. Und du. Flieg mal meinen Kasten hier, Alter. Hey. Hey! Du willst mir... Oh, cool. Oh, cool. Ich will ein anderes Getränk. Ich mach mich jetzt besoffen. Oder ist das überhaupt Bier? Ich will was zu essen. Cool. Was zu früh. Yay, trinken! Ich nehme ja jetzt noch so eins, das sollte ich noch gut. Benutzen. Fick dich. Ich gehe dann mal. Hey, Junge, geiler Sack. Was ist hier? Nein, scheiße. Anscheinend beim Duke Burger am Vegas Strip in der Schlange angestellt haben. Es gibt keine Anzeichen für Feindseligkeiten. Die Bürger sind aufgefordert, ruhig zu bleiben und Sicherheitsabstand zu wahren. Wir werden Sie über die weiteren Entwicklungen auf dem Laufenden halten. Das war eine Sondermeldung von News 17. Warum beschützt uns denn niemand? Wofür zahlen wir eigentlich Steuern? Das rockt! Duke Nukem ist da! Hey! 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 Muss professionell bleiben. Professionell bleiben. Nicht hysterisch werden, nicht hysterisch werden. Aber heiliger Bimbam, das ist Duke Nukem! Ich habe meine Tochter Dukette getauft. Ich habe ihr sogar einen kleinen Raketenwerfer zum Spielen gekauft. Ich hoffe, sie wird genau wie du, wenn sie groß ist. Bring doch mal wieder eine CD raus. Gib mir einen Kaffee. Ich will einen Kaffee. Ich will einen Kaffee. Ah, scheiße. Oh, geil. Essen. Oh, hat sie Essen? Oh, geil. Essen. Mal alles durchsuchen. Oh geil, ein Soda-Schrank. Noch eine Soda, geil. Ich verpiss mich mal. Hallo. Hey. Du siehst in echt noch viel besser aus. Nach der Show möchte ich ein Autogramm von dir. An einer ganz besonderen Stelle. Ich weiß was für eins. Am Open. Scheiße, komme ich nicht durch, schade. Oh geil. Oh, ein Mülleimer. Entschuldigung, Duke Nukem? Ja, mein Junge ist ein großer Fan von Ihnen. Na los, frag ihn, Jimmy. Mr. Nukem, würden Sie das für mich signieren? Klar, Kleiner, aber nicht, dass ich das dann auf eBay finde. Wenn ich groß bin, möchte ich so sein wie Sie. Ja. Nimm immer schön brav deine Pillen, Vitamine. Dann wirst du vielleicht auch mal so ein Prachtkerl wie ich. Wow, danke, Mr. Nukem. Wow, er ist so cool. Na, ich hatte ihn mir größer vorgestellt. Fick dich, hau dir in die Fresse. Ich geb dir gleich. Nein, scheiße. Du siehst gut aus. Oh, Donuts, Donuts, yeah. Woo! Donuts, Suchti. Hey. Geil, Duke Nukem ist hier. Hi. Hinten rum noch ein bisschen kiffen gehen. Zigarren. Hat's irgendwo Zigarren? Ich will eine Zigarre, Mann. Hey, what the fuck? What the holy fuck? Yeah! Woo! Ich hau dich zu. Tut mir leid, Duke. Sieht so aus, als wäre für uns heute Sendeschluss. Sonst kriegen sie sich kaum noch ein vor lauter Johnny, Johnny, Johnny. Und dann kommen ein paar Aliens angetanzt und auf einmal kräht kein Hahn mehr nach dir. Sogar die Hälfte von meinem scheiß Team ist rüber zum Duke Burger. Ob die Aliens das extra gemacht haben, um dir die Show zu stehlen? Ich muss rauskriegen, was zur Hölle hier los ist. Oh, geil. Ey, fick dich. Du verdammter Amateur! Das darf doch wohl nicht wahr sein! Ich versuche eine Szene mit Johnny zu drehen und du kommst einfach mitten durchs Bild gelatscht. Dass das vielleicht stört, wenn einer durchs Bild latscht, ist dir wohl nicht in den Sinn gekommen, ha? Soll ich deine Mikros kaputt schlagen? Was würdest du sagen? Danke, Duke. Der Typ war echt ein Idiot. Schon gut. Mach ich doch gern von einem Kollegen. Bist du überhaupt nicht... Oh, what the fuck? Nein, da gehe ich noch durch. Oh, cool. Riesenkondom.